wieder Fadenstein gewinnen. So, aber jetzt kommt der letzte. Einer geht noch, letzter Schuss. Na komm, auf, gib mir noch einen. Jetzt hat die Menge was hinten. Letzter Schuss. Einer geht noch, einer aufgepasst, jawohl. Letzter Schuss, letzte Chance. Einer geht noch. Schade mal, vorhin schon mal hier eine Goldmedaille auch für dich. Wieder wieder einsetzen. Immer wieder die Schachwäscher. Ja, wir haben sie raus. Unsere 1000, die 3 Auswahl. Ja, das letzte Leiste. Gönnen Sie sich diesen Spaß. Machen Sie nicht bei uns. Vier Schüsse, dann darfst du 5 Mann. Der andere Spieler muss bei dir vor. Geht natürlich noch mal extra Schuss runter, noch mal mit mir. Der ist der kleine Champion. Geht alles. 5 Schüsse. Oh, Meier, gut. Immer wieder, wie gesagt, Damen und Herren, wir warten schon wieder auf die nächste Pause. Ja, wir holen sie raus bei uns, die freie Auswahl. Arbeitsmaschine wieder weg. Setzen wir ein, Was ist das? Ja, immer wieder die Schwachherrschaften. Bei uns wird nur gewonnen. Ein klassisches Spiel, ein Spiel ohne Nieten, ohne Risiko. Ja, immer wieder die Schwachen. Ein neues Spiel, ein neues Spiel, immer wieder. Setzen Sie ein. Ja, machen Sie mit uns. Jawohl, nochmal hier der Hammer und der letzte. Einen haben wir noch. Komm, letzter Schuss, 100 Punkte schon der Champion. So, natürlich Punkte sammeln wir gleich was mit dem Chapeau hier. Erste, zweite Reihe und dann sammeln Sie Punkte. Auf größere Gewinne. So, kurze Gesichtskontrolle. Alles noch halbwegs im grünen Bereich. Immer wieder einsetzen, immer wieder mit Zwang. Ja, probieren Sie es aus bei uns. Wir suchen Sie Fisch. Jeder Faden gewinnt, Kundschaft. Spielen Sie mit, probieren Sie es einfach mal aus. Wir warten schon wieder auf die nächste Pause. Wir holen Sie raus, die freie Auswahl. Ja, setzen Sie ein, machen Sie mit uns. So, jetzt sagt So geht's aus. Geht noch was. Wollt ihr noch eine Runde? Wollt ihr noch eine Zugabe? Dann alle Hände nach oben. Alle Hände nach oben. Füße nach vorne. In die Hände klatschen. Und dann machen wir noch eine Runde. Finale. Ein neues Spiel. Ein neues Spiel immer wieder. Die Damen und Herren. Und Ausgaben. Unsere Gewinner sind alle bestimmt. Ja, holen Sie mal 1000 raus. Die 1000 ist bei uns die freie Auswahl.
geschafft, Romane. Es macht Spaß für uns. Für uns wird nur gewonnen. Ja, bei uns geht keiner leer aus. Egal an welchem Faden Sie anziehen, jeder Faden geht bei uns. Konzentration, noch einer muss sitzen. Ein Treffer rein.